Reviewzeit, Ladies und Gentlemen, und herzlich willkommen, ihr Masters of the Universe Fans. Heute zeige ich euch mal aus der Masters of the Universe Origins Line den guten Stridor, das mechanische Pferd. Ich habe es schon ein bisschen länger in meiner Sammlung, wenn ich ehrlich zu euch bin. Ich komme jetzt aber erst dazu, es euch zu zeigen, und auch gleich hier mal vorweg ein kleiner Tipp. Schaut mal unbedingt rein bei Smith Toys oder sogar bei Netto Online. Stridor ist momentan so stark reduziert, unter 10 Euro definitiv könnt ihr da zuschlagen. Ein unglaublich cooles Tier-Fahrzeug, was ihr euch einfach für das Geld zulegen müsst. Das ist einfach genial, und das werde ich euch natürlich jetzt auch hier in diesem Video zeigen. Es war schon ausgepackt, ihr seht in der Verpackung, da fliegt ein bisschen was rum. Aber wie gesagt, ganz, ganz toll gemacht. Mir gefällt es sehr. Sei es nun für euch Fans, die damals schon die Vintage-Figur davon hatten, die damals, glaube ich, mit Jitsu in einem Werbespot sogar angekündigt wurde, oder die Masters of the Universe Classics Version, die natürlich auch grandios ist. Da könnt ihr dann auch hier mit der Origins Stridor Version nichts falsch machen. Finde ich persönlich wirklich sehr, sehr genial, und ich bereue es nicht, dass ich mir Stridor selbst hier zugelegt habe. Schauen wir uns die Verpackung mal eben kurz an. Ich liebe die Masters Verpackung, ihr wisst es ja alle. Erstmal vorweg, im Window könnt ihr natürlich Stridor schon komplett sehen mit dem ganzen Zubehör. Ist sogar noch ganz interessant gemacht. Ihr seht es nämlich hier links unten. Stridor hat jetzt auch noch so ein kleines, so eine kleine Plate unten. Ne? Das sieht aus, als wäre das eigentlich so eine Art Stall, könnte man sagen. Aber das Ganze ist dann halt hier in der Optik gemacht von Castle Grayskull. Finde ich persönlich ganz interessant. Dann hier oben der typische Sticker Retro Play. Ne? Also Modern Posing und Retro Play finde ich ganz gut. Das Ganze von Mattel hier ab 6 Jahren aufwärts. Obendrauf kommt das richtig coole Artwork. Auf den haben wir hier auf der rechten Seite He-Man. Er sitzt in Stridor drin und ist gerade auf Angriff gegen Skeletor, der hier auf der linken Seite, seht ihr das, in Roton gerade unterwegs ist und halt auf die Masters zudüst. Dann haben wir hier noch den guten Fisto, das finde ich auch ganz cool. Na, also hier wirklich wieder eine richtig schöne Szenerie. Solche Bilder würde ich mir echt gerne mal als Artwork irgendwo hinhängen, wenn ich ehrlich zu euch bin. Sieht wirklich sehr, sehr stark aus, und trotz alledem wurde dann wirklich hier so ein bisschen das Design der Origins-Figur schon mit reingenommen. Also wieder ganz, ganz toll geworden, das Artwork, da bin ich sehr zufrieden mit. Und auch wenn ihr die Verpackung einmal umdreht, gibt es ein weiteres Artwork oben, das finde ich auch sehr stark. So gesehen He-Man, wie er auf Stridor gerade aus Castle Grayskull rausreitet. Links nochmal Soar mit am Start, das finde ich auch wirklich gut. Also auch da, He-Man richtig schön auf Angriffspose, reitet los und verteidigt Eternia, finde ich super stark. Weiter unten seht ihr, was ihr auf der linken Seite alles Feines mit Stridor machen könnt. Unter anderem, was ich euch gesagt habe, diese Plate, wo er draufsteht, das könnt ihr dann auch bei eurem Castle Grayskull Playset unten noch so ein bisschen mit befestigen, oder ich sag jetzt mal reinschieben. Na, da kann das Ganze ein bisschen gestoraged werden, finde ich persönlich auch ganz nice. Und auf der rechten Seite gibt es dann nochmal einen kleinen Einblick auf weitere Masters-Figuren, die ihr euch dann in die Sammlung holen könnt, wo ich davon ausgehe, dass die meisten von euch die natürlich schon haben. Flying Fists He-Man ist am Start, dann seht ihr Stridor, dann Terror Claws Skeletor, die Sorceress Abuzov, Stratos und natürlich Jitsu. Geniale Figuren, die einfach Spaß machen und die Kindheit von uns 80er, 90er Jahre Kids wieder komplett nach Hause bringt. Ich würde sagen, gibt es noch was zu zeigen? Was war auf den Seiten eigentlich los? Was könnt ihr mir über dieses kleine Monstrum hier erzählen? Ich habe nämlich keine Ahnung, was das hier für eine kleine fiese Echse ist mit seinen Fangzähnen. Das Ding ist natürlich auch sehr interessant gemacht. Ich liebe diese Artworks, wie gesagt, denn überall gibt es mal so kleine neue Kreaturen, von denen ich vorher so auch noch nie was gesehen habe. Das macht einfach Spaß, sich die Verpackung anzugucken. Denn auch hier auf der Gegenseite ist noch so ein kleiner Drache zu sehen. Ne? Also auch da etwas, wo man vielleicht gar nicht auf den ersten Blick drauf achtet, aber auch das natürlich sehr schön gemacht. Ich würde aber sagen, wir gucken uns jetzt erstmal Stridor an. Ich packe ihn aus, baue ihn zusammen, und dann zeige ich euch mal die schönen, herrlichen Details, die Mattel da mit reingesetzt hat. Und schaut mal, ausgepackt ist unser mechanisches Lieblingspferd aus der Masters-Reihe. Wirklich eine Augenweide geworden, muss ich sagen. Sieht sehr, sehr stark aus, ne? Gefällt mir. Haben sie wieder schön umgesetzt, bin ich ganz ehrlich zu euch. Das fügt sich perfekt in die Origins Toyline ein. Da bin ich sehr, sehr zufrieden mit. Und wie gesagt, dadurch, dass die jetzt die ganzen kleinen Standy-Plates haben, ne, das haben auch die anderen Fahrzeuge teilweise, hat das sogar so einen kleinen Alleinstellungsmerkmal. Ihr könnt die dann einfach so irgendwie hinstellen und so displayen,
Na, das finde ich persönlich gar nicht schlecht, das haben die gut gemacht und wie gesagt, ihr seht das ja hier unten bei der Displayplate, da wird das dann einfach nur bei Castle Grayskull einmal so reingesteckt oder runtergeschoben. Wie gesagt, es ist keine Befestigung, aber na, so fügt sich das auch so ein bisschen in das Playset mit ein und das finde ich persönlich gar nicht schlecht. Als heutigen Gast für diese Review habe ich euch mal den guten Many Faces mitgebracht. Der Many Faces, der wird uns gleich mal zeigen, wie das Ganze überhaupt funktioniert, wenn da eine Figur drin sitzt, ne? Also wie er sich dann auch festhält und die Waffen etc. bedient. Das möchte ich euch natürlich auch zeigen, aber wir gehen jetzt erstmal direkt rein in ja, die Details hier bei Stridor, denn ich finde, wie gesagt, das hat Mattel meiner Ansicht nach echt toll gemacht. Und das Schöne ist, für die Detailaufnahmen brauche ich Stridor nicht mal von seiner Base runternehmen, denn das ist einfach um einiges handlicher. Das finde ich sehr schön. Schauen wir uns das Ganze aber mal an. Ich gehe gleich auch so ein bisschen rein ins Zubehör. Als erstes mal Stridor sein Kopf. Das finde ich persönlich echt nice gemacht. Wir haben hier unten das Maul. Das ist mit einer Art kleinen Springfeder versehen. Seht ihr das? Ne, da können wir dann halt hier so gesehen dieses Teil, ne, womit dann halt Stridor halt ja, jetzt bewegt wird von den Masters halt, ne, können wir das da einfach reinklemmen. Das finde ich ganz gut. Ne, das ist auch alles separat in der Verpackung dann halt. Ne, das wird dann einfach hier nur, komm her, Stridor, einmal zubeißen. So gesehen sind dann das hier ja, die Handles, ne, womit dann halt Stridor halt ja, in irgendwelche Richtungen gezogen wird. Die könnt ihr einfach hier erstmal reinpacken. Na, da kann dann sich später eine der Figuren halt dran befestigen. Der Kopf lässt sich relativ cool bewegen, denn der hat hier einen Bewegungspunkt. Zumindest hier im Nackenbereich ist so ein kleines Kugelgelenk eingebaut. Und hier oben im Kopfbereich ist ein kleines Kugelgelenk eingebaut. Das finde ich schon mal sehr gut. Sehr schöne Beweglichkeit. Und dann natürlich auch nochmal dieser ganze untere Bereich lässt sich auch nochmal mitdrehen, shoppen. Also eigentlich hat der Kopf allein 3 Bewegungspunkte. Das gab es definitiv bei der Vintage-Figur nicht. Finde ich sehr nice. Dann haben wir ein Zubehörteil, was ich persönlich sogar sehr gut finde. Das ist jetzt, sagen wir jetzt mal, so ein ganz normaler Schutz, den Stridor hier auf dem Kopf hat. Den könnt ihr ganz normal abnehmen. Ich finde die andere Version, die wir dabei haben, um einiges cooler tatsächlich. Der Hang zum Detail übrigens darunter, ne? Alles hier nochmal in Braun mit diesen ganzen Details. Finde ich persönlich auch sehr stark. Aber schaut euch mal diesen Helm an. Den finde ich persönlich um einiges cooler. Also der wird auf jeden Fall bei meinem Stridor drauf sein. Sieht so ein bisschen aus wie so ein kleines Einhorn hier zwar oben mit der Spitze, aber ich finde, dadurch wirkt er nochmal ein bisschen ja, gefährlicher, als wenn wir jetzt hier so dieses normale Teil hier auf dem Kopf drauf haben. Ne? Also die Version, die bleibt auf jeden Fall bei mir drauf. Ihr könnt mir aber gerne auch mal hier in die Kommentare schreiben, was davon würdet ihr bei Stridor oben auf dem Kopf draufpacken. Ne? Der große Helm, sage ich jetzt mal, oder eher diese kleine Variante. Der große ist genial, ich finde den super. Ansonsten, wenn ihr Stridor aus der Verpackung holt, wir haben hier an der Seite noch ein paar Waffen. Die werden dann hier einfach reingesteckt an die Seite. Ne? Und ihr seht auch bei den Waffen, dass hier an der Seite auch nochmal so ein kleiner Handle ist. Da kann sich dann auch versuchen, dann halt die Figur dran festzuhalten, was nicht so ganz funktioniert. Ihr könnt die Waffen allerdings auch abnehmen und dann halt eurer Masters-Figur in die Hand drücken, denn das funktioniert soweit auch. Das finde ich auch ganz interessant. Ne? Aber wie gesagt, damit sie nicht verloren gehen, packt sie lieber an Stridor ran. Dann geht das soweit auch ganz gut klar. Finde ich gut. Ja, ansonsten, was kann ich euch zeigen? Der Grundkörper von Stridor ist hier in einem Plastikbraun gehalten und hat an den Seiten, jeweils links und rechts, seht ihr das ja, diese Sticker. Ne? Die sind eigentlich ganz interessant gemacht zu den Stickern. Da könnt ihr mir Motu-Fans natürlich auch wieder ein bisschen mehr sagen, was das jetzt wieder für eine Referenz meistens dazu ist. Finde ich persönlich aber auch gut, wenn ihr genau hinschaut. Sieht aus wie 2 gekreuzte Äxte. Oben drüber, keine Ahnung, ob das, soll es einen Helm darstellen? Ich habe keine Ahnung, was die Symboliken bedeuten. Da bin ich dann immer so, ja, unwissend leider. Vorne auf der Front, ich finde immer, das sieht aus wie, als wäre das ein Kühlergrill von einem Auto. Ist leider auch ein Sticker, ne, der auch leider bei meinem Stridor ein bisschen unschön drauf ist. Ne, hin und wieder vielleicht mal, wenn ihr so eine Figur euch kauft, die Sticker mal ein bisschen nachdrücken, vorsichtig. Na, der ist nämlich gar nicht richtig fest, sehe ich gerade. Also, sieht aus wie ein Kühlergrill, weil Stridor ist ja mechanisch, ist ja kein richtiges Pferd. Ne, haben sie aber so eigentlich ganz cool gemacht. Die Idee, ich denke mal, ähnlich war es dann auch bei der Vintage-Figur. Ansonsten, wenn wir uns das angucken, zum Beispiel seine Beine finde ich ganz cool. Die sind in dem typischen Orange gehalten, wie Stridor auch ist oder wie wir es kennen. Dann aber noch ein paar Silberapplikationen mit drin, das finde ich ganz okay. Ne, ist auch relativ sauber alles, das gefällt mir. Dann der ganze Unterkörper hier auch nochmal mit schönen Details versehen. Das Ganze sehr mechanisch aufgebaut, also da vom Sculpting her, vom Mold her sieht das wirklich unglaublich cool aus. Gehen wir auf die Rückseite, dafür kann ich Stridor einmal ein bisschen gerade packen.
Da wird es dann nochmal ganz wild. Erstmal können wir hier einen Sticker auf der Rückseite des Sitzes sehen. Da seht ihr verschiedene Rohre, Tubes, irgendwas, ne, irgendwelche Anzeigen. Ne, finde ich ganz interessant. Das sieht eigentlich aus, als wäre das eine Ampel hier. Es ist eine Ampel auf dem Pferd. Ich komme gar nicht mehr klar. Ne, finde ich ganz cool gemacht. Dann, wenn wir weiter reingucken, ihr seht das nochmal hier, da ist ja so gesehen dann der Sitz, wo dann halt ja irgendeine Masters-Figur drin sitzt. Und da sind dann auch nochmal Anzeigen. Ich habe keine Ahnung, was diese Anzeigen dann dazu bedeuten haben. Wir haben hier einmal so, sieht aus wie so eine Erdbebenanzeige und all sowas. Ne? Und vielleicht irgendwelche Steuerelemente für Stridor. Ne? Ob er jetzt gerade noch genug Öl hat, ich weiß es nicht. Ich finde es persönlich aber echt interessant gemacht. Auf der gesamten Rückseite sehen wir jetzt hier, das ist dann eher schon aus einer Art, ich sag jetzt mal, soll so ein bisschen Metall darstellen. Und dann ist hier sogar noch ein Abwehrturm mit dabei. Das finde ich auch cool gemacht. Ne? Also hier ist eine richtige Kanone eingebaut, ne? Damit auch wenn Skeletor mit seinen Schergen von allen Seiten angreift, sich Strider auch von allen Seiten aus halt verteidigen kann. Das finde ich auch sehr nice. Also der Turm, dieser Verteidigungsturm, lässt sich nach links und rechts drehen, also nichts weiter Besonderes an Bewegungspunkten. Dann ist Strider sein Schweif hier noch, ne? Der ist auf einem kleinen Kugelgelenk. Den könnt ihr auch noch mal so ein bisschen in Pose packen, damit das ein bisschen dynamischer aussieht. Finde ich persönlich auch sehr, sehr nice. Und dann halt seine Hinterläufe lassen sich genauso bewegen wie die Vorderläufe. Na, ihr seht das ja hier. Ein Ratchet Joint ist hier mit eingebaut, nach vorne und nach hinten. Und dann hier nochmal ein Ratchet Joint, genauso wie die Füße. Ne? Die könnt ihr auch nochmal mit Ratchet Joints nach vorne und nach hinten bewegen. Keine seitliche Beweglichkeit, also der sogenannte Ankle Pivot, wie ich ihn immer nenne, existiert hier bei diesem Stridor nicht. Muss er aber auch nicht. Ja, ansonsten, ihr seht ja, schön gemacht auf jeden Fall, gefällt mir. Gehen wir mal ein bisschen auf die Base ein, das finde ich nämlich auch eine gute Idee. Denn die repräsentiert, wie ich es euch gesagt habe, so ein bisschen halt Castle Grayskull von innen irgendwie. Ihr seht ja die ganzen Steine und alles, das finde ich ganz cool gemacht. Nochmal mit diesen ganzen weißen Flecken hier innen drin. Ne? Das ist immer so eine Geschmackssache, das hatten wir beim Castle Grayskull Playset aber auch. Ne? Und dann hier so vereinzelt kleine Holzzäune, die dann da drauf sind, damit das Ganze halt aussieht, als wäre das vielleicht so eine Art kleiner Stall oder so eine Stallbox, wo er dann halt drin steht. Interessant ist dann natürlich hier der Klarplastik-Standy, der mit da drauf ist. Ne? Das finde ich eine super gute Idee. Also ihr könnt Strider auch, ihr seht es ja jederzeit, runternehmen. Aber dieser Standy, damit ist er nochmal ein bisschen befestigt. Der ist auch beweglich hier oben, auch da mit super guten Ratchet Joints versehen das Ganze. So kann er dann halt auch nochmal in Pose gebracht werden. Unten drunter ist das Ganze dann relativ hohl, aber völlig okay. Ne? Der Standy hier, den finde ich gut. Das ist echt eine starke Idee, dass das jetzt bei den ganzen Sachen mit dabei ist, um das zu implementieren in euer Playset. Coole Details auf jeden Fall. Ne? Allerdings auch hier nur die Plastikfarben halt. Plastikbraun und das Plastikgrün mit ein paar Sprenklern drauf. Reicht mir aber völlig aus, ne? Und sieht wirklich sehr stark aus. Und auch die Befestigung mit Strider ist ganz simpel. Ihr seht das ja hier unten, ne? Unter der Unterseite. Da hat Strider dann halt das große Packhole und da wird er dann einfach reingesnappt. Ihr hört es dann auch so ein leichtes Klackgeräusch und dann könnt ihr ihn so ein bisschen ausrichten. Dann steht er wieder in cooler Pose auf jeden Fall. Um jetzt eine Masters-Figur da reinzusetzen, braucht ihr euch da eigentlich auch nicht so großartig Sorgen machen, denn die sitzen nicht da drin, die stehen so gesehen so ein bisschen mit da drin. Ihr werdet eure Masters-Figur so ein bisschen, ich denke mal so, reinsetzen können. Na, drückt da den guten Many Faces ein bisschen rein. Und ihr seht schon, das ist perfekt, das war gar nicht so geplant, aber schaut mal, wie er sich hier festhält. Ne? So ungefähr könnt ihr das machen. Ihr könnt natürlich dann aber auch das Ganze ein bisschen switchen. Ich habe jetzt bei Many Faces halt seine Waffe noch mit dran, aber ihr könnt jetzt die Waffe zum Beispiel abnehmen und dann halt hier zum Steuern von Strider ihn dann zum Beispiel das gute Stück hier in die Hand drücken, damit er dann halt auch so ein bisschen interagiert mit der Figur, mit dem Pferd. Na, das finde ich persönlich auch ganz nice. Könnt ihr auch machen. Ne? Also je nachdem, wie ihr da Lust drauf habt, könnt ihr eure Figuren da reinsetzen. Ich denke mal, so ziemlich jede Figur passt da auch rein. Na, bis auf die großen Breiten. Und wenn ihr jetzt den hier zum Beispiel nicht braucht, dann lasst ihr ihn hier einfach hinten drin so ein bisschen verschwinden. So, ne? Dann sieht das keiner und dann ist gut. Und dann kann Strider hier von Many Faces oder He-Man und Co. halt beritten werden. Ja, was gibt es sonst noch? Kann ich euch noch was dazu zeigen? Es gibt noch ein bisschen was an Zubehör, was mit dabei ist. Und zwar haben wir hier für Strider Effektteile für die Waffen.
Ist jetzt Geschmackssache, finde ich persönlich aber eigentlich immer eine ganz nette Idee, wenn es passend ist. Und in dem Fall hier finde ich es relativ passend, weil es ist ja immer noch eine Andeutung an ein Vintage-Spielzeug. Und wenn wir so ein paar coole Effekte haben, dann finde ich das persönlich auch ganz gut. Wir haben Blaster-Effekte. Das sind dann diese 3 durchsichtigen blauen Teile hier. Die könnt ihr jetzt an den Waffen bei Strider einfach rüberstülpen. Und dann sieht das so aus, als würde Strider jetzt natürlich auch in Angriffspose nochmal auf die wilde Horde oder auf Skeletor und seine bösen Schurken halt draufschießen. Finde ich gut, wie gesagt, die sind relativ weich, relativ gummiert tatsächlich. Ne, die werden dann hier einfach so ein bisschen rübergestülpt. Ne, geht auch relativ simpel. Ja, man sieht so ein bisschen dann nicht mehr, was bei Strider abgeht, aber es ist völlig okay. Ihr könnt ja natürlich den Kopf ausrichten und er muss ja auch jetzt nicht auf der Base stehen. Ne, wir können ihn jetzt mal komplett runternehmen und dann einfach mal hinstellen, weil ist natürlich dafür auch gedacht. Ne? Also so. Ne, dann feuert Strider und auch auf der Rückseite der Turm, der kann dann natürlich auch nochmal einen Blaster-Schuss abgeben. Ist natürlich jetzt alles Geschmackssache. Ob ihr das mögt, weiß ich nicht. Ne? Ich persönlich sage, ist völlig okay. Kann man machen, das geht schon klar. Ne? Also wenn ihr auf solche Effektteile steht und natürlich auch eure Masters, Figuren und Vehikel ein bisschen dynamischer dastehen lassen wollt, vielleicht für ein cooles Action-Display, dann kann man das auch machen. Und das ist alles, was ich euch zu dieser echt coolen Figur von Strider zeigen kann. Also, ihr Masters of the Universe Fans und diejenigen unter euch, die davon gar keine Ahnung haben, schreibt mir gerne mal eure Meinungen und Kommentare wie immer unten in die Kommentarfunktion rein. Gerade diejenigen unter euch, die da vielleicht gar keine Ahnung von haben, was haltet ihr generell von dem Design von Strider? Ich finde, es ist wirklich sehr schön umgesetzt und ist auch wirklich, wie gesagt, in dieser Pose allein sieht das Ganze sehr dynamisch aus und macht mir sehr viel Spaß. Zubehörtechnisch, ne? Wie gesagt, ihr könnt den Helm einmal austauschen, ihr könnt natürlich auch Strider einmal komplett ohne Helm hinstellen. Das finde ich persönlich jetzt nicht so toll. Ihr könnt natürlich diese Standardversion da wieder raufpacken, die ich jetzt nicht wirklich so toll finde. Der Helm hier ist definitiv mein kleiner Favorit, also der wird auch dann in meinem Display wieder drauf gehen. Ansonsten, ihr habt die Waffen, die ihr dann auch noch abnehmen könnt. Ihr habt die Effektteile, die mit dabei sind, die schöne Standy Plate. Ne, finde ich persönlich alles sehr, sehr cool. Einzig, jetzt nochmal vorweg, keine Figur ist mit dabei. Also Many Faces müsst ihr separat kaufen, generell jede Figur separat. Na, ihr bekommt Strider ohne Figur, aber alles andere, was mit dabei ist. Und das mittlerweile für unter 10 Euro, liebe Leute. Das ist ein mega geiler Deal zu einer echt mega coolen Figur. Na, also haltet da mal die Augen offen. Und ich würde sagen, ich bin raus für heute. Danke wie immer fürs Zuschauen. Ansonsten würde ich sagen, Däumchen hoch, wenn euch das Video gefallen hat. Und wir sehen uns wie immer im nächsten Video wieder. Also macht's gut. Bis denn dann und natürlich reingehauen. Jetzt muss ich mal gucken, dass ich Strider mit meinem Castle Grayskull so ein bisschen verbinde, ne, weil ich finde, das sieht wirklich sehr cool gemacht aus. Macht's gut!